Yo. Rover Joe, Rover Joe! Hier Deckboot White 5! Vordere Luft nah und Rope Joe, Rope Dope. Verstanden, Deckboot White 5. Unsere Flieger unterstützen zurzeit schwere Bomber. Ankunft unbekannt. Ende. 509, hier Kommando. Wir haben eine Notfallanforderung für Luftnahunterstützung erhalten. Übernehmen Sie das nach Erreichen des Zielgebiets. Verstanden, Kommando. Wir kümmern uns darum, Oh, sobald die schau jetzt. Kursänderung Geil, Mann. Da kannst du wirklich noch Flügerle. vorgenommen. Noch 3 Minuten bis zur Zielposition. Beschützen wir diese Jungs. Nähern uns Luftabwehrgeschützen. Wir fliegen das Ding. Flieger Ausweichmanöver, um der Flak zu entgehen. Wir fliegen ein bisschen näher, komm, wir müssen näher fliegen. Formation halten, dicht bei den großen Vögeln bleiben. Pff. Und ich, wenn ich da Gas gebe oder so? Spitze der Flugstaffel. Jetzt kann ich erst, okay. Was sind das da? Hä? B17? Oh. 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 Was? Feind auf 2 Uhr. Oben. Ich sehe sie, ich sehe sie! Halten Sie Das ist mega komisch zum Fliegen, oh shit. Noch eine Gruppe auf 9 Uhr. Nähern sich schnell. Was? Jo, was muss ich? Oh, ich bin so voll der Maverick, Mann. Danke für die Hilfe, Teufelskerl! Hey, bitte. Jetzt noch mehr von denen Mayday, Söhnen. Mayday, Mayday! Wir haben einen Bomber Beruhig dich mal. Ja, aber der ist am Arsch, oder? Oh shit. Kann ich eigentlich bremsen? Gut. Chat! Nicht auf uns feuern! Nicht auf uns feuern! Na, Zimmer! Ihr mit eurem Messerschmitt, Mann! Jo, der ist voll im Bomber geflogen. Linke Ruderkräfte, wir verlieren Höhe. Hey, es ist wild! Memphis Belle Shit, Mann! Schau mal, gerade abgeschossen. Das war zu einfach. Wo hat's noch so kleine Wichser? Soll ich mal so einen einfliegen? Just for... Einfach zum Schauen, was passiert. Geht's irgendwie nicht. Flaktreffer! Linkes Triebwerk ausgefallen! Ich kann nicht reinfliegen. Das geht halt wirklich nicht. Ab! Wiederhole! Wir schützen ab! Wir wurden Ah, doch. getroffen! Alle Systeme ausgefallen! Alle Systeme. Getroffen, sind getroffen! Ich kann mir nicht höher fliegen. Verdammte Scheiße. Der Himmel ist frei. 10 Meilen bis zum Ziel. Da sind die Deutschen wieder. Gell, komm jetzt. Jetzt tun wir Sound rein, Chat. Das ist eine gute Idee. B17, schau, sind wirklich B17. Ich bin halt der Profi. Ich will noch über. Oh, ich habe keine Fliegerbrille. Das wäre jetzt noch geil. Weg mit dir! Weg. Ich bin so Freude. Wie kann ich jetzt die Noten so markieren? Check ich hure nicht. Wie soll das gehen? Das linke Ruder klemmt! Verlieren Höhe! Wie viel habe ich eigentlich noch auf dem Dach, oder? Oh, hochziehen! Wie kann ich denn markieren? Nur nicht raus. Ratatatata. Jetzt noch der Troy so Gitarre-Solo dazu. Das war genug. Der ist der, was ist er? Der rote Baron oder was? Du bist am Arsch. Oh! Geh mal weg, Goose! Ja, der Goose wieder im Weg gewesen, Mann. Ich bin fast am Arsch. Ne, Chat? Beste Idee gewesen. Kommando, hier 509. Bomber sind bereit für Luftnahunterstützung. Zusammen 509. Feindliche Infanterie und Panzerfahrzeuge greifen die 9. Panzerdivision an. Ende. Null, Echo 25. Flugzeuge nähern sich. Noch 50 Meilen. Ende. Okay, dann müssen wir abbrechen. Hey, nein! Das war geil. Es war wirklich geil gewesen zum Fliegen und zum Gamen. Oh shit. Gute Idee gewesen. Gute Idee. Beste Idee bis jetzt, Chat. Beste Idee. Aber jetzt nur noch so Ideen.